der Schweiz und ich komme aus dem Rand der Schweiz. Also einerseits lebe ich in Schaffhausen und aufgewachsen bin ich im Tessin. Grenzkantone, also eigentlich auch gegen den Strom, kämpfen die beiden Kantone oder leben die beiden Kantone, aber darüber ist mein Text nicht. Ich fange mal an. Contro luce. Ich reise zurück. Mein Zuhause ist leer. Bleib hier. Komm zurück. Bleib noch ein bisschen. Ein Leben lang warst du da, wusstest alles besser. Oft, aber nicht immer, hattest du recht. Jetzt hörst du mich und schweigst. Alle schlafen, schnarchen oder gähnen. Die Lombardei liegt im Sonnennebel, Schattenbilder steigen aus dem Nichts, ragen in das bleiche Sonnenlicht und verschwinden wieder hinter der Nebelwand. Venezia liegt hinter mir. Da war ich mit dir, da war ich alleine, da war ich mit allen, die nicht mehr sind und mit anderen, die noch sind. Palladius-Säulen schrauben sich ins abgestandene Wasser, die verwundeten Palazzi eitern vor sich hin, die Touristen fotografieren Fassaden und Balkönchen, sie staunen stupide über die grünen Efeuranken und blühenden Geranien. Ich staune und betrachte mein verzerrtes Gesicht im Wasser, erkenne es nicht, versinke in barocke Träume und gleite wortlos in die Menge. Das Laute wird leise, schreit kurz auf, erinnert mich ans Leben, als ich lese, dass Venezianer für eine Bestattung nur 1.300 € bezahlen müssen. Namensschild, Foto, Blumen und Vaporettofahrt zum Gottesacker inbegriffen. Ich staune, ich habe das 10-fache für dich bezahlt. La donna è mobile, quel piuma al vento. Erklingt aus der dahingleitenden Gondel. Ich weiß um deine Gesichtszüge, um deinen Duft, um deine Stimme, doch bist du nicht mehr. Meine Hand liegt in deiner, wir schweigen. Die Stadt murmelt, wir hören und wir riechen sie. Es ist früh morgens, eine Barca gleitet auf dem grünen Wasser, biegt um die Ecke und verschwindet und es wird wieder still. Vielleicht ist das auch nur ein Bild, das ich sehen will. Erinnerungen sind verzerrte Spiegelbilder der Vergangenheit. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter meinem Dach. Aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Während des Gottesdienstes musste ich immer über diese Aussage schmunzeln, denn ich sah mein Haus zusammenkrachen und alle Mitbewohner hinausrennen und ein Gott lag unter den Ziegeln. Irgendwie fand ich das lustig. Ich dachte, eingehen bedeutet Zerstörung, Zusammenbruch. Wenn du meine Belustigung bemerktest, spürte ich deinen spitzen Ellbogen. Du lachtest aber auch oft in der Kirche und rolltest die Augen. Und ich fragte mich, warum wir eigentlich in die Kirche gingen. Ich glaube, uns ging es um das Beisammensitzen danach, um den Kuchen und den Tee und um das Gerede über die fehlende Schafe. Jetzt erinnere ich mich an deinen warmen Händedruck. Ich bitte dich, sprich nur ein Wort, so weiß ich, dass du da bist. Meine Seele gesundet, wenn das Stracciatella-Eis auf deine Bluse tropft. Der große Busen ist im Weg, das Eis gleitet nach unten, breitet sich am Ende des Weges aus. Der nächste Tropf folgt. Du bemerkst es nicht und so ist auf deiner Bluse erkennbar, was du gegessen hast. Du lachst
und das Eis tropft zwischen den Fingern hindurch. Ob ich mich drittschäme, fragst du mich. Warum sollte ich? Ich renne zum Brunnen und bringe dir ein nasses Papiertaschentuch. Bis ich bei dir bin, fühlt sich das nasse Papier an wie Pappe. Du reinigst erst die Hände, dann versuchst du lachend, die Bluse zu reinigen. Wir lachen. Danach kaufst du neue Sommerschuhe für deinen letzten Sommer. Aber das wussten wir nicht. Der letzte Sommer kündet sich nicht an. Er ist, wenn es keinen weiteren mehr gibt, einfach der letzte. Ich habe deine Hände, deine Zahnlücke. Ich erkenne dich in mir. Will ich das? Ich habe nach dem letzten Sommer oft Stracciatella-Eis gegessen. Sprich nur ein Wort. Tod. Du hast viele Stimmen. Du hast die Stimmen mitgenommen. Sie sind aber nicht tot. Sie sind nur tonlos und doch höre ich sie. In der Küche hörte ich die Stille, im Wohnzimmer nicht. Die Kaffeemaschine rattert laut. Als ich zurück ins Wohnzimmer komme, ist es todstill. Es war schnell und kampflos still geworden. Die Kaffeetasse lag am Boden, du hingst im Stuhl, nicht leblos, aber halbtot. Es gibt ein Schwarz, das unbeschreiblich ist. Ich habe es da gesehen. Ein Schrei. Ich hörte Geräusche, die ich noch nie gehört hatte, Laute von drüben. Dein dämmernder Geist lallte aus deinem Mund, unverständlich, lebendig und zeitgleich doch sterbend. Ein zweiter Schrei. Das Jahr hatte eben begonnen, draußen knallten noch die letzten Frauenfürze und die ersten Christbäumchen lagen schon am Straßenrand. Morgen wird man wieder arbeiten und die Geräusche sind vom Hier, ohne dich. Erst war ich Mensch, jetzt bin ich Welt. Er war anders, er war fremd, er war schön, er war mein Vater, er war schwierig, er hatte eine andere Sprache, nicht meine, nicht unsere. Er war Kindsoldat, er wusste nicht, warum er das war. Er war jung und angeblich war er Lehrer, dann wurde er Handlungsreisender, er verkaufte Staubsauger. Er bildete sich weiter, er bewirtete Gäste aus aller Welt, Feinde, Fremde, Freunde, Gewesene, Verbliebene. Er erzählte nichts. Erst später bekamen seine Worte einen Sinn, einen Klang. Ich lernte seine Sprache. Es war eine Sprache ohne Worte. Seine Augen sprachen zu mir, seine trockenen Hände, seine Schritte. Er war nie alleine. Als du fortgingst, vergaß er zu leben. Er wurde ein Wartender. Er war Welt, Geschichte. Er war fast ein ganzes Jahrhundert gewesen. Eingewickelt im weißen Tuch, ein alter Säugling. Da verstand ich ihn und sagte ihm, ich liebe dich. Ich meinte, das ewige Lächeln zu erkennen. Seine Farben sind in mir, seine andere Sprache, mir verständlich. Der Frühling kommt. Ich kann ihn riechen. Ich dunkle zurück, laufe blind, ich sehe den nackten Himmel nicht, Stürme vermählen sich, Lüfte sommern. Ich dunkle zurück, Liebe blind in den anderen Mund fließend, Gedanken pressen, Gedanken fächern, Hände zeichnen. Es war du, es ist Zeit, es ist du. Ich dunkle zurück, denke blind, hängend am fließenden Himmel. Träume flechten sich, Münder hoffen sich. Ich wollte es bleiben machen.
den Wind hängen lassen. Ich dunkle zurück, ich laufe blind, ich möchte es bleiben machen, nur ein bisschen. Umarme den toten Baum. Es war du, es ist Zeit, es ist du. Danke.